Hallo zusammen, schön, seid ihr da bei Handgelenk mal Pi. Ich bin Ann. Heute habe ich etwas ganz Spezielles. Und zwar habe ich heute ein Päckchen bekommen, nämlich von der lieben Rebi. Sie hat mir ein Happy Mail schicken und ich habe mich schon mega fest darauf gefreut. Und jetzt habe ich da ein riesiges Paket. Ich habe keine Ahnung, was drin ist. Ich freue mich mega, das jetzt mit euch zusammen aufzupacken. Dann machen wir doch da mal auf. Ganz vorsichtig. Wow. Schneide da irgendwo durch. So. Komm. Da extra nicht so fest drücken, damit ich auch nicht einschneide. So, jetzt möchte ich mal schauen, was da vorkommt. Oh, da hat man dann ein ganz schönes, wunderbares, schön kalligrafiertes Briefchen. Das tue ich nachher dann für mich lesen. Wow, oh mein Gott. Oh mein Gott, ich sehe schon. Ach je, schau mal, so mega herzige Dingsbums, wie heisst's? Papierli, mega schön. Und oh wow, ein riesen Paket. Das ist ja Wahnsinn. Oh mein Gott, schau dir das an. Kaffeegefärbtes Papier und das sind ganz herzige Kleberli und wunderbare Sommervögel. Yeah! Hey Rebi, ich sehe schon, du hast dir meine Videos ganz genau angeschaut, he? Weil das hier habe ich nämlich auch schon gesehen. Ja, gell, ich mit meinen Korkzäpfen. So gut, hey, merci vielmals. Wow, ich bin völlig überwältigt, schau mal. Und so wunderbare Spitzenbändeli, echt drei voll durch. Es ist mega schön. Ich freue mich schon total, das zu verbasteln. Schau mal. Und das ist so ein Masterboard. Ein Teil davon. Ach, so schön. Hey, wow. Und noch mehr Sommervögel. Yeah. Oh, vollherzig. Wow, hey, was da alles wieder kommt. Oh, und so ein ist das zum Aufglätten echt sogar? Oder einfach zum Aufnähen? Oh, so ein herziges. Wunderschön. Und noch mehr Spitzen und oh wow, das ist ganz ein toller Stoff. Oh, hey, schau mal. Und dann das zusammen gemacht mit diesen schönen, diesen wunderbaren Nadeln. Du, ai, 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 ai. Oh, da habe ich schon wieder tausend Ideen, was man mit dem alles könnte. Schau mal, das herzige Bändeli. Hey, wunderschön. Hey, Rebi. Wow. Und noch mehr von denen. Und oh, das ist ein schönes. Das ist ganz ein schönes Papier. Wow. Wow, hey, da kommt noch mehr Stoff vor. Ich habe tatsächlich noch nicht so wahnsinnig viel mit Stoff gemacht. Auch schon so ein bisschen, aber oh. So schön, so herzig. Hey, da kommt immer mehr. Ich glaube es fast gar nicht. Du. Hey, so ein wunderbares Torten Teil da. Wie sagt man denn? Untersätzli. Und oh mein Gott, Servietten bis am Bach runter. Du, leck doch mir. Servietten habe ich tatsächlich nicht so wahnsinnig viel. Aber Sommervögel. Hey, so schön. So schön. Oh, da kann man so wunderbare Sachen mitmachen. Und die herzigen Vögel. Ach, drei voll durch. Krass. Und so ein glänziges, silberglänziges. Ganz schön. Und das ist so Doppelklebeband. Das ist natürlich super. Ich mache ganz viel mit Leim. Aber ja, mit dem kann man natürlich ganz feine Rändchen anleimen. Oh, hey, das hört nicht mehr auf. Das hört nicht mehr auf. Und das ist Spitzenband. Wahnsinn. Wahnsinn. Und ah, der Klebleim da. Also der Klebleim, genau. Der Leimroller, mit dem habe ich auch schon, wenn ich Kärtchen mache, schön viereckiges Zeug. Und Stiftleim bis am Bach runter, den man immer brauchen kann. Und ach, was sind denn das für herzige, hey? So Hexenbesen mit irgendwelchen Hexen-Dings dran. Also Stein und Kristall und diesen Symbol da. Ich weiß gar nicht, wie man den sagt. Und oh, das ist ein ganz schönes Bändchen. Hey, wow, schau mal. Das ist dann ein schönes, so ein Jutebändeli. Boah, hey, mein Schrank platzt ja. Ich kann doch das gar nicht alles verstauen. Oh Gott, hey, ist das schön. Schau mal, oh, und dann so ein wunderbares. Das ist ein toll. Hey, ich freue mich so mega. Und oh, in Schwarz. In Schwarz. Ganz toller Stoff. Hey, wunderbar. Und der da, der sieht auch selber gefärbt aus. Kann das sein, Rebi? Ist der selber gefärbt? Der ist genial. Oh, weißt du, hey, für ein Cover einzubinden. Ich habe schon wieder Ideen, leck doch mehr. Boah, und dann hat er mega viel selber eingefärbtes Papier, Papier, Papier. Oh, das ist eine mega schöne Farbe. Das ist so blau. Ich habe das Gefühl, man sieht es fast gar nicht so gut in der Kamera. Oh, und Noten. Notenpapier und oh, wow, das ist ein schönes. Oh. Mega toll. Hey, ich bin völlig aufgeregt. Ich drehe fast durch. Es ist hure schön. Hey, merci, merci, merci vielmals. Wunderschönes Papier, wunderschöne Sachen hast du mir da mitgegeben. Und das sind noch einmal riesige Scrapbook-Papier. Oh, die sind dann schön. Die sind dann schön, du. Leck doch mir, ich muss das alles so ganz, ganz genauestens anschauen. Darum ist das ein riesen Paket. Hey, ich habe mich schon gefragt, was ist das für ein riesen Paket? Aber hey, so wunderbare Sachen. Hey, merci, merci, merci vielmals. Und ja, hey, mit dem, ich muss das noch mal ein bisschen hierher bringen. Die wunderbaren Sachen hier. Möchte ich doch einfach gerade auch so einen Aufruf machen noch einmal, weil die Sache mit dem Happy Mail, die finde ich einfach wirklich toll. Das ist mein erstes Happy Mail und ich freue mich so mega krass. Und das ist doch so wunderbar, wenn man kann einander eine Freude machen. Und ja, hey, nutzt das, macht das, täuschelt untereinander. Ihr dürft mir auch gerne anschreiben und ich tue auch wahnsinnig gerne Happy Mails weiter verschicken. Und mit dem verabschiede ich mich doch da. Und dann sehen wir uns in einem neuen Video und wo ich dann vielleicht mal die ganzen Sachen verarbeite. Noch einmal ganz, ganz, ganz ein liebes Merci ans Rebi und tschüss!